Okay, wo sind wir stehen geblieben? Magie reinbringen. Voilà. Das tun jetzt aber auf Cursor, nicht? Na komm. Ah! Ah! Beide vernichtet worden. Ich habe noch ein Level, Alter. Ja, ich habe da einfach. Oh, der hat gar keine Magie drin. Welcher? Der hat drin. Ah, wir brauchen gar keine Magie, wie du siehst. Schau, ich habe jetzt den Pickel drinnen und Instrumentum und bla bla ist es nicht. Aber diese Sachen könnten es noch sein. Okay, nehmen wir das raus. Das ist es auch nicht. Aber- Hä? Jetzt kannst du oben schauen, es gibt einen Text. Hat es jetzt den schon da? Oh, the next step Ah. is to transform any and all metals into tin. Zinn. Aus irgendeinem Grund hast du jetzt einen Zinnzauber gemacht. Wahrscheinlich forschst du jetzt einfach mal dort weiter, bis du Ja, wahrscheinlich. Zinn hat eben das Diamantzeug drin. Wir können ja gerade Zinn reinrühren, oder? Ja, komm. Ja. Du kannst gerade Zinn rein tun, das hat meistens praktisch alles drin, was du brauchst. Ja. Ah, Hä? ja, es braucht sicher. Schau, wenn wir wieder müssen transformieren müssen, kannst du davon ausgehen, dass es das da braucht. Ah ja, voll. Zack. Warte mal. Nehmen wir gerade die Glasfläschchen. Ist schon alles auf 100? Sehr schön. So ist das. Zinn-Transformation. Having Master Base Metals. Blim! Cool. Okay, jetzt habe ich einfach meinen Wissschart verbraucht, hä? Aber das ist gleich. Ja, es hat noch. Und schaut. Ah, wir Ich habe noch hätten 11 im dabei, Ah, weißt wir können ein bisschen beschissen. Wir haben sogar schon Thaumium Ingot. Also kannst du einfach das Thaumium Ingot erforschen. Was hat Das das? sollte eigentlich- Ah, ja. Funktionieren. Cool, ja. Also, jetzt tue ich zuerst Metall mit dem Eisen auffüllen. Ja. Ich rühre dir Salz rein. Ja, weil das brauchen wir eh auch. Und jetzt billige Magie. Ja, eben, ich habe noch ein Level. Warte mal schnell. Hä? Speck. Hä? Bacon müsste drin haben. Arcan Bacon? Mhm. Also kocht's. Jeder Shard hat sicher drin. Ja, aber ich will billiges. Da haben wir irgendwo Bacon gehabt. Auf vier Beinen. I know it. Yeah, dort ist der lebende Bacon noch. Schauen wir mal an, hat der wirklich Magie drin? Wahrscheinlich muss er gekocht werden. Nein. Ich koche mal. Ja, sonst musst du halt ein paar Shards rein tun. Jeder Shard hat Magie drin. Ja, aber wieso Shards verbrauchen, wenn man kann billige Steinpickel verzaubern, weißt? Ja, das ist auch so. Aber sonst gibt es halt nicht viel, wo Magie drin hat, außer halt eben so Potions und so. Ja. Nein. Und der von dem Silbermondbaum. Ah, okay. Aber den brauchen wir wahrscheinlich später noch, oder? Ja, wenn wir Holz von dem haben, kannst du schon das verwenden. Ja, haben wir ein bisschen. Das heisst ein bisschen. Ich weiß es nicht, wie viel. Ich einfach nicht. Wo ist das gewesen? 10. Ah, warte, wir haben da Verwandlungspulver. Rührst du das rein? Das hat sowieso gerade 12 Magie und 12 Transmutation. Das ist super. Cool. Ja, aber warte, jetzt habe ich den Pickel schon gemacht. Ich hau jetzt das Level noch drauf und. Ja, mach nur. Ah, ich habe nichts mehr, was ich kann. Hat er nicht gelangt? Hä? Nein, weißt du, ich tu. Ja, ist gleich. Hä? Nein, hat nicht gelangt. Aber. Nein, Dude! Ich habe ja Verwandlungspulver gehabt. Nein, das wäre Thaumium. Verschwendung gewesen, weil das gibt dir auch ganz viel Transmut. Okay. Nice. Kaching. Also das braucht 8 Metallum und 4 Breacentatio. Und 5 Weiss, dann können wir Thaumium machen. Cool. Genau. Und das macht man ebenfalls im Topf. Das sieht aus wie Thaumium und Cobblestone. He. Ich probiere das mal. Genau. Ja, jetzt hast du mal den Stein. Jetzt Vielleicht gibt es auch etwas anderes. Okay. Du hast jetzt Stein auserforscht. Ja, Was hast du jetzt vorher gesagt? Das sieht aus wie Stein und Metall. Also Magie. Probieren mal ein bisschen Thaumium drin. Okay. Es hat ja nach einem Block ausgesehen. Nee. Wir haben Ja, beides verbraucht. Haben wir nicht noch mehr? Mal, aber ich tue nicht mehr nur. Nein, shit, ich habe zu Jetzt schnell ist es geklickt. ganz weg. Ja, ich habe zu schnell geklickt. Das ist nichts mit so. Wollen wir das noch reingehen? Das ist es auch nicht. Wie Weizen reingehen? Das ist es auch nicht. Siehst du, da haben wir jetzt ein Problem. Und warte schnell, bevor du jetzt einfach sinnlos weiter. Da haben wir Transmutation drin. Vielleicht Ja. Auch nicht. hat nichts mit dem zu tun. Okay. Jetzt. Es ist ein Block. Ein Block schmelzen im Topf. Mit was machst du deine Blöcke? Mit Kohle. Aber warte mal. Mit Kohle. Nein, wenn du einen Block baust, mit was machst du deinen Block? Was, wenn ich einen Block blau? Blau. Wie wär's zum Beispiel mit einer Werkbank? Aha, okay, Fabricatio. Fabrico, mach. Nein, Ja, das warte. ist sicher zu wenig gewesen. Okay. Ich habe eben noch eine andere Idee. Ah, ich weiss Schau. natürlich nicht, Nein. ich verstehe das mit dem Knopf dort unten nicht hundertprozentig. Es könnte sein, dass das Grüne denkt, ist zum Forschen, bis du weißt, was es ist, und das Rote zum nachher auffüllen. Jein, es geht einfach viel länger, viel weniger Prozent und so ist es einfach härter forschen, bis es schneller kaputt Oh, mal geht. ein paar Workbenches sind rühr dich dort. Nein, nein, Workbenches sind's nicht. Ich habe gerade 2 drin gehabt, ist alles grau geworden. Okay. Das ist es auch nicht. Glas habe ich schon. Ah, warte, Wind oder was ist es? Oh, warte, was von. Jetzt muss ich Nein, schnell das ist es auch schauen. nicht. Könnte natürlich auch sein, dass du etwas anderes geschafft hast. Ich kann was. Kohle brauchen wir. Ja, das ist es. Potentia und Ignis. Alumentum habe ich aussehen gemacht. Ja, das ist auch etwas Hübsches. Oh ja. Weil wenn du jetzt schaust, was macht man weiter? Ja, warte, ich kann zuerst mal lesen. Nichts. Ah, yeah! Meine geilen Flämmli. Ja, und wenn du da in die Kiste schaust, haben wir ein Alumentum. Ah, meinst du, das können wir Also, gerade reinrühren? Kannst du gerade mal nach dem forschen, das sollte eigentlich schon klappen. Aber das habe ich ja schon. Ja, aber du schaust jetzt das... Unknown Theory. Ja, und jetzt hast du vorher gesehen, in dem Alumentum hast du wieder Feuer und so gehabt, du Kohlen rein. Ja. Ah, lol. Ja. Weil es muss ja etwas von dem Zeug sein, was es drinnen gehabt hat. Okay. Und jetzt kannst du schon mal lesen, was es ist. Genau, this glowing flame seems to be fueled by magic itself. Also ich weiss noch von meiner vorherigen Folge, dass Glowstone drinnen ist. Ziemlich, ziemlich extrem sicher, weil also Lux ist drinnen. Ja. Jawohl. Das weiss ich noch. Die habe ich so viel gemacht, gell? Stackweise. 100, 100, 100. Und ich habe Nightor! Ihihi. Die sind so geil. Warte, da will ich gerade eine machen im Fall. Also warte, ich brauche Kohle und ich brauche Lux. Ich muss erst schauen, wie viel von jedem. 4 Ignis, 6 Lux, 4 Potentia. Was habe ich gesagt? Ah, das Zeug, das ist so mühsam. 6 Lux und der Rest ist 2. In einem hat's 3 drin, also jetzt haben wir die 6 Lux. Da hat's auch je 2, also je 2. Jetzt habe ich mein Nittor. Uhuhu, schau mal. Da, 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 da. Zelda-like. Hast du genommen? Yeah, ich habe es genommen. Jetzt müssen wir auch Wasser auffüllen, weil es muss ja immer kochendes Wasser sein, gell? Ah, so geil. Ah, du kannst Wasser reinleeren und dann kannst du Zeug reinrühren. Hey, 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 mein Nittor. Yeah. Es ist so cool. Es ist so cool, sorry. Ja, du kannst dich jetzt einfach da wild durchforschen. Erforsche mal ein Bücherregal oder erforsche eine Workbench nochmal oder Yeah. Schau mal unseren upgradeten Zaubertisch an. Also, Bücherregal. Ja, du. Oder was auch immer du willst erforschen. Und probier die Bilder im Thaumonomicon. Das eine ist zum Beispiel, wenn du. Hast du das Buch offen? Nein. Mach mal das Buch auf. Warte, ich bin gerade am Bücher erforschen. Mit Büchern erforsche ich Bücher. Wissen ist Macht. Okay. Also, Thaumonomicon aufmachen. Genau. Wenn du da über schaust, links hat es doch so einen komischen, wie einen Schal oder ein blaues S. Ja. Ich würde es dort vielleicht mal mit Stoff probieren, wenn du willst, dort hinkommen. Also Wolle. Zum Beispiel. Oder Leder. Okay. Und wenn du gegen runter fährst, siehst du Zauberstab. Was weißt du über den Zauberstab? Holz. Also Zauberstab. Ah, ja, das gibt. Bienen gibt es ja auch, hä? Mhm. Okay. Ja. Also, was habe ich da? Aha. Nein, das ist es auch nicht. Hä? Ich probiere den anderen Stein, was es wahrscheinlich auch nicht ist. Buch. Könnten wir mit einem Buch finden. Jetzt will ich meine Schaufel opfern. Ah, ich opfere einen Pickel. Oh! Also entweder Instrumentum oder Karus. Jawohl. Ich probiere mal mit Karus. Nein. Also ist es Instrumentum. Instrument. Nein, nicht Crowbars, Alter. Die brauchen wir zum in Stahl schmelzen. Bis wir richtig Stahl haben. Ja, dann gibt er halt mit Pickel. Nein, ich mache Nein, rasch. meine Axt. Ich habe da eine Axt. Ah, ich hätte können Es Schaufeln ist es auch nehmen. nicht. Hä? Es ist scheint auch nicht. Was ist es auch nicht? Was ist denn da drinnen gewesen? Geht damit? Blümchen? Nein, das Blümchen weg. Ah, was macht mein Rucksack da drin? Keine Ahnung. Hab mich auch gefragt. Was ist das bloß? Carrots? Ah. Was könnte es noch sein? Ich probiere mal das. Ah! Magie ist es. Und Getriebe. Getriebe ist in Workbenches, oder? Yep. Jetzt hab Ich ich meinte Nein, ist es nicht. Was ist echt Getriebe? Redstone? Ah ja, genau. Zum Beispiel Redstone Repeater sollte, glaub ich, Getriebe drin. Okay. Meinte ich, wenn ich mich gerade recht entsinne. Ich. Nicht nur Redstone selber. Knöpfe Ah, auch. Redstone selber. Knöpfe auch. Ah ja, Redstone hat auch zwei drin. Wenn Knöpfe sind, dann mache ich sicher mit Knöpfen, weil die sind so billig. Mach 12 Knöpfe. Bam. Ja, da kommen wir durch. Okay. Thermometer. What the heck? Ah, da You hab ich- believe this mystical device will point you in the direction of nearby sources of mystical energy. Okay. Gold Ink. Ah, jetzt kann ich das craften. Auf der Arcane Work Table. Warte mal. Das ist die da, oder? Ich meinte es, ja. Und das braucht einen Zauberstab. Yeah. Ich habe einen Thaumometer. Was ist los? Wieso kann ich es nicht rausnehmen? Ah, ist es die Arcane Workbench oder ist Ah, ist gut, ich kann's. Ist gut. Okay, es leitet mich dort führen. Ja, aber was ist denn? Ah, den habe ich selber auch noch nicht gebaut. Ich bin erst am Ausforschen gewesen. Okay. Junge, Was? Wir haben genau da irgendetwas Magisches. Genau da. Ist doch schön. Irgendwo. Das zeigt ein bisschen auf. Keine Ahnung, was das soll. Eben hübsch. Da oben ist irgendetwas. Kannst du mir mal schnell das Eisen und all das Zeug geben? Mhm. Ich muss mal schnell zuerst Platz haben. Willst du selber mal schauen? Schau, ich habe dir hergerührt. Eisen habe ich alles drin. Ja. Ist noch cool, ist wie ein Kompass. Aber ich habe keine Ahnung, für was. Okay, ja, ich mache das anders mal weiter, du. Ja, das ist das Problem, wenn wir zu viel Magie machen. Das ist das Problem. So tragisch. Ich hasse es. Ich hasse es. Sollte man etwas essen? Ich komme nicht an. Ja, der verreist wieder. Das ist wie das Bienenli. Ist verdammt mühsam. Ja, geh weg! Ist verdammt mühsam, sorry. Also ich wette, da oben ist so eine Aura. Und die Aura muss verschwinden. Ich weiss noch nicht mehr, wie. Aber ich glaube, je mehr Magie wir wieder aufbrauchen mit unseren Stäbchen. Ja, mit denen können wir eben gar noch nichts aus. Denen stehen. Kommt zusammen auf ihn, dann kann er nicht beide treffen. Ja, man kommt ja gar nicht aneinander. Mal, ich habe vorher gehauen. Das ist verdammt mühsam, ich sag das jetzt schon. Was hast du für Schul... Ah, das ist der Skin. Schulterplatte, wollte ich sagen. Ich will jetzt endlich forschen. Hä? Ich will jetzt endlich forschen. Ja, dann mach du.